I was down doing Jimmy Kimmel with Dead by Sunrise, and I was down in the crowd, and I was singing, and this girl took her hand, four fingers, stuck them up to the crease in the thumb, into my mouth. All four, just deep into my mouth. And then I was just like, oh. Who does that? I was like, one, I'm singing on television. Two, I'm singing. Three, I have a f***ing microphone in my hand and I'm singing on television. What are you doing? Even if I wasn't, like, we'd just be like, hey, how you doing? It's like, shove your f***ing hand in somebody's mouth. And then later on, she flashed me and she had hairy wolf nipples. And this is true. For real. They had teeth and eyes. They were like were-titties. It was horrifying. So, meine Freunde, heute habe ich Bock, mir Easier to Run anzugucken. Damals fand ich den Song unfassbar krass und ich habe hier eine Live-Version gefunden, die ist ein bisschen so zusammengeschnitten, aber irgendwie gibt es hier auch nicht so viele Videos zu diesem Song. Aber die hat es dafür wirklich in sich und deswegen, ich quatsch gar nicht lang. Es müssten übrigens jetzt irgendwie hier Untertitel sein. Für die Leute, die mich nicht verstehen, wurde ich gefragt. Ich dachte mir, okay, versuchen wir es mal. Ich wünsche euch damit viel, viel Spaß mit Easier to Run von Linkin Park. This is a new song, it's called Easier to Run. Dieses Intro, das klingt einfach so schön. Unfassbar krass geile Gitarre, das gefällt mir. Das klingt gleich so dramatisch irgendwie. Das macht einen so ein bisschen traurig, aber das ist die Traurigkeit, die man gern empfindet. Wirklich, wirklich schönes, schönes Intro. This is a new song, it's called Easier to Run. Das ist so eine schöne Melodie. Dieses dü, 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 dü. Wunderschönes Vibrato, das hier Chester in der Stimme hat. Das klingt einfach so gut. Und es klingt ganz er singt es ganz anders wie auf der Studioversion. Aber nicht jetzt schlechter, sondern einfach fühlt sich so different an irgendwie. Er singt es irgendwie so verletzlich, so zerbrechlich. Gefällt mir wirklich wahnsinnig gut. Replacing this pain with something numb. Ne, das ist auch eine unfassbar krasse Zeile. Hier gefällt mir wirklich wahnsinnig, wie Mike das rappt und Chester den gleichen Text singt. Also das ist irgendwie eine Mischung, die hat's in sich. Also das ist ja unfassbar gut. I would take all the shame to the grave. It's easier to run.
Chester singt es einfach so traurig. Also das nimmt mich wirklich mit gerade. Helplessness. Es ist ein unfassbar starkes Wort. Und wie er sich hier an die Brust fasst, ne? Also hier spürt man wirklich die Emotionen. Generell ein schöner Song, ne? Geht ums Weglaufen, weil das manchmal vielleicht viel einfacher ist, aber trotzdem irgendwie die moving pictures in my head. Also wirklich so die Filme, die du dann im Kopf hast, die du abspielst, machen das Ganze noch schwerer und es verfolgt einen ja irgendwie total. Egal, ob man jetzt wegläuft oder nicht, wenn man dann wirklich mal alleine ist. Es ist wirklich ein wirklich schöner Text. Wirklich krass gesungen, ey. Das ist einfach so viel besser als das auf dem Album, ne? Weil hier live so viel Emotion drin ist. Gefällt mir. Ich liebe das, wenn ein Sänger auf der Bühne leidet. Das klingt vielleicht irgendwie komisch, vielleicht habe ich auch irgendwie Probleme. Aber wenn er das richtig fühlt und du merkst das, das ist wirklich Magie auf der Bühne. Was noch mal. Replacing this pain with something numb, ne? Das könntest dich auch quasi betrinken, um den Schmerz zu betäuben. Oder einfach so die Erinnerungen quasi zu vergessen, ne? Du ersetzt sie mit etwas, was du nicht fühlen willst. Wunderschön. Geil gesungen. Also wirklich ein geiler Song. Ist sowieso ein bisschen underrated auf Meteora. Ja, kann ich mir 100 mal anhören. Oh, das ist einfach ein schöner Song. Ich muss mir noch mal das Intro anhören. This is a new song. It's called Easier to Run. Chester klingt auch ein bisschen heiser, was das Ganze irgendwie sich noch geiler anhört. Überhaupt eine geile Hook, ne? Ein geiler Refrain, ein geiler Chorus, der so viel Power hat. Und auch wenn Chester hier so zerbrechlich klingt, klingt es trotzdem noch richtig kraftvoll. Ah, wunderschön, dieses Vibrato. Toll. Und ich danke euch wirklich vielmals, dass ihr hier zugeguckt habt. Schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Ich würde es wirklich gerne lesen zu diesem Song. Dann können wir uns ein bisschen austauschen. Ne? Und ich hoffe, dass mit Untertiteln einige haben das ja gewünscht. Eigentlich war es einer. Es klingt schön. Alle haben sich das gewünscht. Und deswegen dachte ich mir, wir machen das einfach, ne? Damit mich jeder versteht. Und es freut mich natürlich, wenn ihr hier an Bord seid. Und
wünsche euch damit einen schönen Tag, Abend, gute Nacht, wo ihr seid. Und bis zum nächsten Mal, meine Freunde. Peace.